Hast du immer das Gefühl, dass du allem musst nachrennen? Alles, was du in die Hand nimmst, kannst du dann komplett beenden. Und irgendwie hast du das Gefühl, du bist einfach ein Sklave vom System. Du musst nur funktionieren und kannst nie richtig geniessen und abschalten. Und um das Thema geht es genau im heutigen Video, um das Thema Abschalten. Und jetzt nehmen wir mal eine Situation, wo du extrem gestresst bist. Und im heutigen Video geht es genau um eine Sofortmaßnahme, die du kannst machen kannst, damit du kannst dein System runterfahren und zumindest ein bisschen entspannter werden. Heute Morgen ist es wieder passiert, ich war extrem gestresst gewesen. Und das nach dem gestrigen Abend, wo wir am Männerstammtisch hatten, genau mit dem Thema Entspanntheit. Wir haben mega brainstormt, wir haben mega gute Ideen gesammelt, wie man entspannter ist. Und ich habe mir vorgenommen, dass ich am nächsten Tag, also sprich heute, einfach ein bisschen entspannter bin. Und dann ist es genau wieder passiert. Ich bin zwar am Morgen früh aufgestanden, weil ich gewusst habe, dass ich, bevor ich rausgehe und Kollegen treffe, noch ein paar Sachen erledigen will. Und ich habe trotzdem die Zeit völlig vergessen. Ich bin auf YouTube gegangen, habe irgendwelche Artikel gelesen und irgendwelche Musik gehört. Plötzlich war es 12 Uhr statt 9 Uhr. Und ich habe gewusst, bevor ich Kollegen treffe, so gegen die 2, muss ich noch Fasnachtskostüm kaufen. Beim Verkleidungsladen ist es passiert, dass ich viel länger hatte, zum Entscheiden, und das hat mich dann noch mehr unter Druck gebracht. Und ich habe dann einem Kollegen geschrieben, dass es etwa dreiviertel Stunde später wird. Es ist noch später geworden, ich bin noch gestresster geworden und es ist einfach so eine Spirale gewesen, die mich immer, immer mehr gestresst gemacht hat. Und jetzt komme ich zu dieser Maßnahme, die ich viel mache, wenn ich wirklich gestresst bin und ich merke, es bringt nichts, wenn ich jetzt da weiter so alles will, zu gerade rücken. Ich habe mich da angehockt, für mich allein, und habe einfach mal auf den Atem geschaut, rumgeschaut, ohne gross zu werden. Und ich fühle mich jetzt schon viel entspannter. Viele Elemente aus dem lernst du in der Meditation. Du bist einfach im Moment, du nimmst den Moment, wie er ist. Egal, ob du mega gestresst bist. Ich habe schon meditiert, wo ich gemerkt habe, dass ich extrem genervt und unruhig bin. Wenn du in eine Situation kommst, wo du das Gefühl hast, boah, jetzt halte ich es nicht mehr aus, dann geh an irgendeinen Ort, wo du, sagen wir, 2, 3 Minuten für dich kannst sein und dann lass ein bisschen Zeit vergehen und mach nichts. Stell das Handy auf Flugmodus und schau ins Nichts raus. Und achte höchstens auf deinen Atem. Und bis ein kleinen Moment. Und schon das bringt dich extrem runter. Das wär's gsi vom heutigen Tipp. Hoffentlich hat dir das gefallen. Wenn es dir gefallen hat, vergiss bitte den Like-Button nicht. Du kannst das Video gerne teilen, vielleicht hilft das ja jemand anderem, um ein bisschen entspannter zu sein im Alltag. Man sieht sich bald wieder. Macht's gut. Ciao zusammen.